Unzählige Schlachten wurden geschlagen, Länder wurden erobert, Imperien geschmiedet und zerstört. Trotz scheinbar unüberwindlicher Hindernisse hat man gewaltige Errungenschaften erzielt und verloren. Anführer wurden geboren. Zu Helden erhoben. Und schließlich zu Legenden gemacht. Denkmäler wurden geschaffen, um die Gefallenen zu heeren. Die Legenden wachsen. Die Legenden wachsen. Die Legenden wachsen. Die Legenden wachsen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017